Töten wir sie, genau wie diese dreckigen Schweine. Was ist das? Nur billigen Plunder, der sie wohl an ihre Heimat erinnern sollte. Nein! Großes Schwein, du hättest wieder tot bleiben sollen! Was ist das? Dmitry, finish those rants! Once again, you cheat death. Our tanks are ready to smash this line and... Turn off! I am not hearing...